Jetzt vermisst du sie, aber es ist deine Schuld, dass sie gegangen ist. Sie hätte für immer bleiben können. Sie wollte es. Sie wollte dich für den Rest ihres Lebens lieben. Aber weißt du, was du getan hast? Du hast sie gehen lassen. Du hast sie aus deinem Leben verschwinden lassen und jetzt tut es dir leid. Du hast ihr verdammt großes Herz gebrochen. Du hast es ihr einfach aus der Brust gerissen und in Stücke zerfetzt. Doch sie hat keine Reue, denn sie weiß, dass man darauf vorbereitet sein muss, wenn man jemanden ganz und gar lieben will. Wenn du von ganzem Herz lieben willst, musst du dich öffnen und deine Schutzmauer niederreißen. Du musst verwundbar sein und du musst dem Menschen, den du liebst, vertrauen. Und all das hat sie getan und es ist nach hinten losgegangen. Sie glaubte an die Liebe, aber die Liebe wurde ihr zum Verhängnis. So schrecklich fühlte sie sich damals, als du sie losgelassen hast, in jener Sekunde, als sie mit Tränen in den Augen an der Haustür stand und zu dir schaute und hoffte, dass du etwas tun würdest, um sie nicht zu verlieren. Doch du hast nichts getan. Du warst ein zu großer Feigling, um irgendetwas zu tun, damit sie nicht geht. Und jetzt vermisst du sie. Doch du hast absolut kein Recht dazu. Du hättest aus dem, was ihr hattet, etwas für die Ewigkeit machen können. Du hattest diese reine und schöne Liebe. Du hattest sie direkt vor deinen Augen, aber du wusstest sie nicht zu schätzen. Und deshalb hast du sie auch nicht verdient. Also vermisse sie nicht, denn du hast es nicht verdient, sie zu vermissen. Jetzt, wo sie weg ist, ist dir klar geworden, was du hattest und was du verloren hast. Erst jetzt, wo du sie nicht mehr hast, ist dir klar, wie glücklich du warst, als sie noch in deinem Leben war. Jetzt siehst du, wie dein Leben ohne sie ist, wie viel Freude und Glück sie dir jeden Tag mit ihrem Lächeln gebracht hat. Ein anderer Mann würde alles tun, um ihr Freund zu sein. Ein anderer Mann würde alles geben, nur um sie zu haben, doch du hast sie einfach weggestoßen. Nein, du hast kein Recht, sie zu vermissen. Jetzt, wo sie weg ist, ist dir klar geworden, dass sie das Beste in dir zum Vorschein gebracht hat, während ihr zusammen wart. Dank ihr warst du ein besserer Mensch. Und gib es zu, du hast es geliebt. Du warst glücklich und zufrieden und du wusstest nicht warum. Aber jetzt, wo du sie verloren hast, ist dir klar geworden, dass sie der Grund dafür war und dass du den größten Fehler deines Lebens gemacht hast. Sie war liebevoll und treu. Sie kümmerte sich um dich und du standest für sie immer an erster Stelle, weil sie dich liebte. Sie wusste, dass du irgendwie durcheinander warst, also ließ sie so vieles durchgehen. Sie hat dir so oft verziehen, dass du nicht einmal wusstest, dass sie wütend war. Sie behielt alles für sich, weil sie dir eine Chance geben wollte, zu dir selbst zu finden. Sie wollte dir helfen, ein guter und liebevoller Mensch zu werden. Doch du wusstest das nicht zu schätzen. Du wusstest nicht alles zu schätzen, was sie für dich getan hat, und du hast es verloren. Siehst du, wie schrecklich dein Leben ohne sie ist? Siehst du, was du hättest haben können, wenn du nur deine Augen aufgemacht hättest? Wenn du sie nur nicht als selbstverständlich hingenommen hättest. Du hast gesehen, wie ernst das Ganze wird und du hast kalte Füße bekommen. Du hast Angst vor dem Leben, Angst vor Verpflichtungen bekommen. Du wolltest nicht erwachsen werden und du bist dasselbe geblieben. Jetzt tut es dir leid und jetzt willst du alles zurück. Doch weißt du was? Du verdienst es nicht. Darüber hättest du dir Gedanken machen sollen, als sie in ihrem Zimmer eingeschlossen war, in Tränen erstickte und sich fragte, warum. Du hättest an sie denken sollen, als sie herzvergeblich deinen Namen rief. Du hättest ihr niemals so wehtun dürfen. Du hättest nie der Grund für ihren Schmerz sein dürfen. Sie hat dich aus ihrem Leben gestrichen und sie wird nie wieder zurückkehren. Du hattest deine Chance und du hast sie verspielt. Jetzt bereust du es und es tut dir leid, dass du sie hast gehen lassen. Aber eins solltest du wissen, das wird sie nicht zurückbringen. Nichts wird sie zurückbringen. Sie war verletzt, doch nun ist sie geheilt und sie hat weitergemacht. Du wirst für immer in dem Moment feststecken,
in dem dir klar geworden ist, dass es der größte Fehler deines Lebens war, sie gehen zu lassen. Wenn dir dieses Video gefallen hat, findest du meine 2 Bücher auf Amazon. Der Weg zurück zu dir selbst. Finde deine innere Stimme. Und Im Kopf des Narzissten. Schlage ihn mit seinen eigenen Waffen. Du findest die Links unten in der Beschreibung des Videos. Vielen Dank.